Yo! Welcome back zu einem neuen Projekt. Ich fange schon an stottern, oh mein Gott. Es heißt Dwarfis. Ausrufezeichen, Fragezeichen. Es ist ein relativ cooles Spiel, wie ich finde. Es gibt eine Art Tower Defense in dem Spiel. Dann natürlich ein Score. Camping. Das ist sozusagen das Tutorial und Challenges. Und wir fangen jetzt gerade mal an mit dem Tutorial. Ich habe zwar schon alle mal gemacht, also ich weiß es, aber ja. Lesen könnt ihr selber. Für die, die kein Englisch können, das ist einfach ein Anführer oder ein Zwerg, wo uns noch zeigt, was wir machen. Ja, Zwerge lieben Gold. Ja, sie lieben Gold. Wirklich, wirklich. Ja, wir müssen Gold minern. Ja, wir sehen dann. Jo, sie können graben. Jo. Also da ist jetzt der Game Mode not Free Play, also einfach eine große Zivilisation aufbauen. Jo. Ja, ich habe noch gar keine Lust zum da lesen. Wenn ihr es lesen, dann haltet es an. Ja. Okay, wir müssen Minerals gehen. Ich speed da mal rasch ein bisschen ab. So, tak, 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 tak. Ich muss mal jetzt grad 10 Eisen abbauen. So, da ist es schon gsi. Jo, Bier trinken, finde ich gut. Okay, ja. Noch ziemlich simpel, wie das geht. Outpost. Bis dahin ist es noch 9 schwers. Das andere erkläre ich dann in-game. Ja. Nein, wir fangen den Neues an. Sorry, ich habe kurz müssen überlegen. Wir spielen jetzt erstmal auf easy 5 Minuten für den Anfang. Da muss lange für das geben. Gut. Jetzt sehen wir da. Jetzt holen wir uns grad mal Sepp. Eisen. Da die schwarze Flecken, das sind wie Dungeons not. Sorry. Die sind dazu da, zum entdeckt werden. Meistens hat's Gold drin, es kann aber auch Lava drin haben oder Wasser und dann muss man da aufhalten und das ist manchmal gar nicht so einfach. Also es ist manchmal gar nicht einfach. Manchmal wird man auch wahnsinnig, dann hat man alles gegeben und dann kommt eine riesige Lavawelle und macht alles kaputt. Gut, dem sagen wir jetzt mal da anlaufen. Ja, ihr seht, da werden immer so Wegpunkte entdeckt. Oder gemacht von mir, denen läuft es auch noch. Also da ist ein Krieger, der kann kämpfen. Jetzt habt ihr gesehen, da ist wieder ein Cave gefunden worden, also entdeckt. Ist 9 drin gewesen und da ist Gold drin gewesen, wie ihr noch gesehen habt. Vielleicht da oben ist unser Gold, da ist unser Score, das ist die verbleibende Zeit und das sind unsere Krieger und da unsere Minenarbeiter. Oh. Ja. Ich glaube, den Sound tue ich noch ein bisschen anpassen. Jetzt kaufen wir uns gerade mal ein paar Krieger da. Die sollen da mal schön go kämpfen gehen. So, Fangen jetzt gerade ab da. Jawohl, dann kämpfen die da ein bisschen. Jawohl, so geht das. Dem sagen wir mal da an. Dem sagen wir mal da an. Dem sagen wir mal. Oder wart. Besser da hinten. Gut. Und dem da. Oh! Da oben sehen da jetzt wieder viel, viel Geld, wo wir gerade gefunden haben. Jetzt sagen wir dem mal, er soll da unten Mineralien abbauen. Jo, später werde ich dann immer, glaube, 15 Minuten Folge machen, also für ein 15 Minuten Spiel. Es könnte da ziemlich coole Sachen auftreten. Ah, zum Glück. Gut. Dann sagen wir dem mal, er geht da abbauen. Dem sagen wir mal, er geht. Yes, schon wieder Gold, ha, und zack. Oh, gut. Super. Oh, okay. Ja, da ist das Erste, was kann passieren, da ist Wasser. Dann baut man einfach eine Mauer an. Und tut das Ganze dann möglichst mit Blöcken abschliessen. Kostet da jetzt 50 Gold pro Block, aber dafür könnten meine Miners da nicht mehr zerstören. Ah, fuck, bin ich dumm. Egal. Normal. Anscheinend jetzt keine Lust. Nein, da auch noch. Da auch noch. Oh Gott. Okay, du gehst jetzt da hin. So schnell wie möglich. So, da ist Lava. Da ist das Schlimmste, was kann passieren. Da macht die Wände auch kaputt. Nein, du gehst da durch. Okay, da gibt's doch jetzt einfach nicht. Oh Mann. Ey. Oh je. Gut. Wir bauen mal einen Aussenposten. Zeige euch den grad, was da ist. Aber mit dem gehen wir jetzt da hin und dann sprengt er sich in die Luft. Bumm. Und dann schließen wir das Ganze ab. Für den Anfang mal so. Gut, jetzt machen wir da schnell vier Krieger. Und die können wir jetzt irgendwann nicht katapultieren. Das ist eine Art wie so. Jo, ihr seht's. Jo. Macht's fertig, los. Der Loch ist dafür da, da kann die Lava einfließen, ohne dass es jemand stört. Ja, und der grabt da schön vor sich hin. Geil, wir haben kein Geld mehr. Super. Die hängen jetzt einfach da. Da ist auch schon gsi mit dem Level. Jetzt werden noch Punkte zusammengezählt. Wow, das ist doch ein guter Score für den Anfang. Ja, da mit der Lava habe ich jetzt auch nicht können sagen, aber die Lava werden da eingeflossen. Gut. Nein. Okay, saved. Jo. Eben, die Lava werden da eingegangen. Gut. Da ist der erste Part von meinem Let's Play Dwarfs. Ich hoffe, es gefällt ein bisschen. Also mir gefällt's, ich finde es ein nettes Game. Ich habe auch schon eine Stunde gezockt, das Game. Aber dann wird's dann echt hart, also da könnte eine schlimme Katastrophe in Sachen Lava und so passieren. Ja. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal. Bye.